Ja, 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 ja. Hat das jetzt sein müssen? Hat das sein müssen? Das nein. Oh mein Gott, das ist eine andere Phase. Was ist das? Also, heute? Was ist das? Heute? Nein, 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 nein. Das gibt's doch nicht, das gibt's doch nicht. Wie schaut's denn du aus? Ich bin der Nikolaus. Was? Ich bin der Nikolaus. Nikolaus, das kann nicht jeder sagen, warte, lass mal schauen. Nikolaus, haben wir ein Problem? Ja, meine Rentiere sind weg. Wie? Meine Rentiere sind weg. Weg also? Ja, weg. Weg? Ja. Und jetzt? Jetzt kann ich nicht ausliefern. Was ausliefern? Ja, die Geschenke. Geschenke? Ja, die Geschenke. Geschenke? Ja, Geschenke. Was für Geschenke? Ja, ein Bier für die Erwachsenen. Ah, heute ist das. Ja, heute ist das. Ach so? Ja. Huiuiuiui. Warte mal schnell, warte mal. Mein Chef, Chef. Brauerei, Chef. Warte mal. Chef, Chef. Bei mir ist dieser Nikolaus da, der Nikolaus, der, der wollte immer, der sagt dieses hüh, hüh, hüh. Weißt schon? Der wollte immer hüh, häh? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Der wollte immer, der, der, ja der Nikolaus, der, der wollte immer da, der wollte den Hut da auf, Das Kappi. Mitra. Mitra hat immer auf, der wo immer den Kaminkehrer mit dabei hat. Den Kaminkehrer. Knecht Ruprecht. Knecht Ruprecht hat doch der dabei. Der wo immer da mit diesen Rennpferden fährt. Mit diesen Rennpferden fährt doch der eben die... Renn-Tiere. Mit den Renn-Tiere. Ja der. Die sind jetzt getürmt praktisch. Weg. Und jetzt muss der ausliefern heute diesen Impfstoff praktisch. Muss der den Impfstoff für die... Bier. Bier muss der ausliefern. Was? Ja. Ja ist recht. Voll machen. Ja machen wir voll machen. Ja. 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 Warte. Ich komm gleich wieder. Warte. Ja. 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 Ja Da fängt doch der Nikolaus! Das passt schon. Halt einmal. Macht mir mal eine Räuberleiter. Was? Eine Räuberleiter. Da rauf? Ja. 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 Auf Freibier! Auf Freibier hört er. Freibier! Auf Freibier! Auf Freibier! Auf Freibier! Untertitelung des ZDF für funk, 2017